Und bom dia, Joyce. Olá, bom dia. Ante. Me chamo Joyce Andrade, sou bióloga, educadora ambiental e mestranda em Planejamento Territorial e Desenvolvimento Social. Estudo questões que envolvem racismo ambiental e injustiças ambientais, que são relacionadas diretamente a pessoas negras, pobres, periféricas e que constituem comunidades tradicionais, tais como quilombolas, indígenas, ribeirinhos e tantos outros que são marginalizados por um sistema capitalista excludente e dominador. O racismo é uma forma sistematizada de discriminação que tem a raça como fundamento. A discriminação está totalmente ligada às relações de estrutura de poder. São conjuntos de ações subalternas e privilegiadas que são reproduzidas desde a época da escravatura e perdura até os dias atuais, sendo distribuídas dentro da política, da economia, do sistema educacional e de todas as relações cotidianas. Partindo desse ponto, existem segregações espaciais em que os negros e comunidades tradicionais ocupam regiões muito distantes dos centros, em condições precárias relacionadas a saneamento básico, pois vivem em locais com esgoto a céu aberto, lixos expostos e sem serem coletados, falta de canalização adequada para o acesso da água potável, falta do acesso ao sistema de saúde ou da escola, não garantindo, assim, o direito à educação. Isso é racismo ambiental. Estes indivíduos são considerados como parte insignificante do meio social, se tornando invisíveis para os governantes que apenas visa o bem-estar de uma camada da sociedade que sustenta o conceito de desenvolvimento baseado no consumo inconsciente e desenfreado, que causam grandes impactos ambientais irreversíveis para o nosso planeta Terra. A comunidade quilombola remanescente do Quilombo São Francisco do Paraguaçu retrata o descaso e a luta vivida por centenas de quilombolas que compõem o Brasil. As leis que deveriam proteger tais comunidades, por se tratarem de povos que são considerados como parte do patrimônio cultural brasileiro, não são ativas, e a invisibilidade já estabelecida persiste, ganhando mais força quando se trata de questões sociais que envolvem tais comunidades. A pandemia Covid-19 surgiu como um elemento adicional para todas as dificuldades já enfrentadas diariamente por esses povos, que em nenhum momento foram acompanhados quanto aos cuidados em combate à Covid-19 e não receberam apoio dos governantes. A Global Social Brasil, em parceria à Global Social Network, estão unindo forças para ajudar a comunidade dos quilombolas em combate à pandemia, ofertando as condições para que estejam seguros e aptos a enfrentar essa doença que já estava grave na primeira onda, quando fizemos a filmagem, e se tornou ainda mais grave atualmente na segunda onda. Pretendemos também revitalizar e ampliar o espaço da Associação Quilombo para ser possível a realização de grandes projetos educativos que atendam as 15 comunidades quilombolas que fazem parte do Vale do Iguape, com cursos profissionalizantes, como, por exemplo, a produção de sabonetes e cerâmicas artesanais, dentre outros. Assim, terão outras opções de renda local. Afinal, a comunidade sobrevive atualmente da agricultura de subsistência, da pesca e da comercialização da piaçava. Iremos também possibilitar o acesso a computadores e oferecer cursos de informática para instrumentalizá-los quanto ao conhecimento tecnológico, sendo possível interagir com o mundo em que vive de maneira mais globalizada em tempo real. Será criada uma biblioteca com diversas literaturas, mas principalmente com as literaturas que reforcem a cultura negra e quilombola, para que seja possível manter a história desse povo para as futuras gerações. Também serão ofertados cursos de educação ambiental. Afinal, é da natureza que tiram seu sustento e os remédios que curam as mazelas desse povo. E, por este motivo, a comunidade deseja conhecer técnicas e procedimentos para cuidar da forma devida dos lixos que produzem e serem mais conscientes dentro dessa relação quilombo e meio ambiente. Muitos outros projetos serão implementados para que os quilombos se tornem mais fortes e esclarecidos dos seus direitos,
para que possam garantir o seu lugar enquanto cidadão que merece respeito e deve ter a sua dignidade preservada perante a nossa sociedade. Vielen lieben Dank, Joyce, für diese kleine Einführung oder doch auch sehr intensive Einführung in das Thema und den konkreten Bezug zu den Quilombolas. Im Endeffekt, wir haben hier sogar schon eine erste Frage bekommen von einer treuen Zuschauerin. Liebe Sibylle, vielen lieben Dank, dass du auch trotz dieser Umstände gleich wieder zu uns gefunden hast. Es freut uns wirklich sehr. Axel wird jetzt natürlich die Fragen, die ihr uns stellt, übersetzen. Ist ja quasi als Dolmetscher hier. Und so fangen wir aber gleich mal an. Und so hat nämlich Sibylle gefragt, beziehungsweise eine konkrete Frage an Joyce. Und zwar, was Joyce jetzt bewogen hat, sich für derartige Projekte einzusetzen und was für sie persönlich der Auslöser gewesen ist. Sibylle, ela quer saber por que você faz isso o trabalho de racismo ambiental e que foi o momento que você começa e sabia esse vai ser meu objetivo do futuro. Meu trabalho, meu coração, minha energia. E também, antes de você responder, ela quer saber, eu senti enjoada no barco. Eu vou responder primeiro, depois você. Ich habe die Fragen auch schon gelesen und deswegen werde ich Sibylles erste Frage gleich noch beantworten, bis die Joyce noch dann sich etwas sammelt. Seekrankheit, war noch Sibylles andere Frage. Auf der Dschungel, ja, 80-90% sind seekrank geworden und damit muss man leben. Das ist, beim Fahren tut dir der Hintern weh, beim Paddeln tut dir das Kreuz weh und beim Segeln gehst du halt immer mal an die Reling. Das ist halt so. Und der hat einen Brasilianer an Bord, der hat sogar beim Kotzen gesungen. Und man darf einfach keine schlechte Laune kriegen und dann passt das schon. Bei der Jangada, bei dem Fluss, das war anders. Also da wurden wir nicht seekrank, weil das ganz stabil im Wasser war, auch manchmal unter Wasser, aber es hat nicht geschaukelt. Es hat nicht so wie die Dschungel hin und her geknallt. Also für Seekranke ist die Jangada besser. So. Ach so, warte, da muss ich noch mal ganz kurz einhaken, denn ich habe mir nämlich auch noch extra was aufgeschrieben. Und zwar sieht man nämlich auf einem Ausschnitt, als ihr auf dem Floß seid, auf der Jangada, richtig gesprochen, dass gerade so ein Filmausschnitt nach hinten und man sieht denjenigen an dem Steuer, an dem Ruder, der genüsslich was isst, aber mit der Kamera ist ja trotzdem ein unglaublicher Wellengang. Kann man ohne weiteres, kann man sich da so dran gewöhnen, auch ihr quasi, dass man so auch du siehst auch, dass der festgebunden ist oder sich festhält, weil die Welle kann dich wegspülen, du stehst dann gleich wieder bis zum Oberschenkel im Wasser, dein Brötchen ist nass, aber das war's auch schon. Okay, das fand ich nämlich unglaublich beeindruckend. Also, aber Jangada war cool. Ich hätte nicht gedacht, dass die so hochseetauglich ist. Aber jetzt, Joyce, sua vez. Minha vez. Então, eu sou professora há 20 anos e sempre estive em contato com jovens, adolescentes, que são de bairros periféricos. Mais precisamente, a Rua Jaqueira do Carneiro. E sendo professora de Biologia e Educação Ambiental, eu sempre percebi que não associava os problemas ambientais com as questões sociais. Sempre a educação ambiental estava sendo trabalhada separadamente das questões sociais. E eu sentia a necessidade dos meus alunos entenderem que as maiores crises ambientais que afetam o planeta Terra são ocasionadas também pelas questões sociais. Eles não estudavam a educação ambiental por uma visão crítica. Eles não conseguiam entender que as questões ambientais estavam relacionadas, por exemplo, com a questão da escravidão, por exemplo. Então, todo esse contexto social se tornava necessário chegar para a sala de aula e eles refletissem, pensassem como pessoas que viveram por tantos anos discriminações, devido à desigualdade social,
E isso fazia com que o nosso planeta também sofresse as consequências dessa desigualdade social. Daí, eu achei muito importante me aprofundar nesse assunto, e mais fundo nesse assunto, para que eles entendam sobre as comunidades que têm afinidades históricas com eles, assim como os quilombos, assim como os ribeirinhos, assim como os indígenas, para que eles entendessem esse contexto e, a partir daí, refletissem também sobre a relação ser humano e meio ambiente. Por isso, eu me aprofundei no assunto racismo ambiental. Eles vivem o racismo ambiental todos os dias na periferia. Eles vivem o racismo ambiental todos os dias na favela. E eles precisavam entender sobre isso. Eles precisavam entender que tem outras comunidades que sofrem o racismo ambiental e precisam ter ferramentas para lutar contra esse sistema, que reforça a todo momento o preconceito racial, a desigualdade social e a destruição do nosso planeta. Bom, eu escrevi por não esquecer. Tentei explicar breve com palavras tranquilas para a tradução. Eu lembro tudo. Agora precisa mehr Lupa. Gut, das war jetzt langer Text, gell? Aber ich habe mitgeschrieben. Ich bin, das wissen nicht viele, hochgradig sehbehindert seit ein paar Jahren. Das ist nicht schlimm, aber es hat sich immer verschlechtert, deswegen meine Lupe. Also ich habe alles mitgeschrieben, nehme meine Lupe und erzähle jetzt mit meinen Worten ihre Worte nach. Also sie ist seit 20 Jahren Lehrerin in einem Ortsteil in Salvador de Bahia, der mit zu den ärmeren Ortsteilen gehört, Favela. Wir haben den Begriff vorhin schon mal versucht zu erklären. Und sie sieht, wie die Kinder, die Jugendlichen dort in einer Problematik leben, die sie ändern wollte. Und sie ist der Meinung, das kann man nur machen, wenn man noch tiefer in die Materie einsteigt. Gleichzeitig ist sie ja auch Biologin und hat sich schon ewig für Umweltschutz engagiert. Und dieses zusammen, ihre Arbeit in der Favela, ihre Arbeit als Biologin und im Umweltschutz hat sie dazu gebracht, Umweltrassismus zu studieren, zu promovieren jetzt demnächst. Und sie ist der Meinung, dass man muss die Vergangenheit verstehen. Die Vergangenheit, die eben aus der Sklaverei kommt, in der jetzt die Favelas siehst, die meisten sind ja dunkelhäutig, um die Gegenwart zu verändern. Und der Rassismus, der da aufgekommen ist, ist bis heute da. Der steht vor der Tür. Und die Umwelt wird mit beeinflusst durch den Rassismus und umgedreht. Und beides hängt halt sehr eng zusammen. Man kann die Natur nicht schützen, wenn die Menschen nicht mitgenommen werden. Und deswegen hat sie da diese Promotion in diese Richtung angegangen. Es geht nicht bloß um die Menschen in der Favela oder den Quilombos dann, ja, sondern auch um Indigene. Es geht auch um Flussbewohner, also Indigene, die ihre Kultur verloren haben, am Rande des Amazonasflusses leben und eigentlich um alle sozial schwachen Gruppen in Brasilien, wo sie sich da engagieren will. Und das ganze System möchte sie gerne ein bisschen aufweichen, langfristig und verbessern, um halt den Menschen erstmal den Rassismus etwas abzubauen, Selbstbewusstsein zu geben und damit die Natur schützen zu können, die zerstört ist und die Leute auch dadurch, dass die Natur zerstört ist, ja nicht mehr in ihrer alten traditionellen Lebensweise überleben können. Also das greift beides ineinander über.
Ja, okay, vielen Dank für die Übersetzung, Axel. Das war wirklich ein längerer Text. Ich war gespannt, aber super. Ich meine, hat uns ja nochmal eine Perspektive auf die ganze Sache gegeben. Die Vermischung letzten Endes vom Umweltschutz und dem Kampf gegen Rassismus, wie das letzten Endes in Einklang zueinander steht. Das wäre auch so eine Frage im Endeffekt von mir gewesen, die ich nochmal so ein bisschen, das nochmal ein bisschen expliziter zu sehen. Das heißt, wir haben ja letzten Endes, so wie ihr beide es ja beschrieben habt, also einmal du, Axel, im Rahmen des Vortrages, aber eben auch Joycey, in ihren Ausführungen, sind die Quilumbos letzten Endes betroffen von einem tatsächlichen strukturellen Rassismus, der natürlich ganz, ganz viele verschiedene Bereiche abdeckt. Würde man denn dann sagen, dass Umweltrassismus ein Teil dieses strukturellen Rassismus ist, der sich explizit auf die Zerstörung der Umwelt, der Wälder bezieht? Oder gehört eben auch quasi die ganze Lebensgrundlage dazu? Wir hatten das ja mehrfach gehört. Die Quilumbos leben etwas mit der Natur, so kam es für mich zumindest raus. Es geht um die Wälder, um den Erhalt auch der ganzen Umgebung, der ganzen Umwelt. Genau, wäre es denn so zu verstehen? Und man hat dann ja aber auch noch, wie ihr beschrieben habt, beide, dass letzten Endes die Papiere fehlen und die jegliche Anerkennung offizieller Seite her. Das wäre dann nochmal so ein anderes Paar Schuhe. Das wäre so ein bisschen meine Frage, ob man das so trennen kann. Ele quer saber ambiental e racismo, a gente pode ver essa diferença e quer interferir o outro. E eles não podem viver mais na natureza, ou o racismo vai continuar porque eles vão ficar pobres. Assim eu entendi a pergunta dele. E ele também entra agora dos papéis do registro da terra e até as pessoas. Muitas pessoas não têm os papéis também, não está registrado. E isso foi o tema que ele quer saber mais fundo. Só a primeira pergunta que eu não consegui entender. A primeira parte foi que entra mais fundo ambiental vai fazer racismo, o racismo faz o meio ambiental. Com relação à conexão entre o racismo e o ambiental. Sim, e que vai interferir outro. E? Que vai fazer mal para o outro, um para o outro. Sim. Mas eu posso responder isso com minhas palavras, quando você quer. Sim. O racismo ambiental, ele vem a partir das condições ambientais vividas por aquele público que é discriminado e que é excluído devido à raça. Biologicamente, ninguém é diferente de ninguém. Geneticamente, ninguém é diferente de ninguém. Mas o sistema, né, ele impõe essa relação onde, devido a características, algumas pessoas não são tidas como capazes de realizar determinadas atividades, ou ocupar determinados cargos, ou ocupar determinados empregos, enfim. E isso reforça a desigualdade social, né? Ou a questão de grandes empresas com todo o seu poder que chega dominando os espaços que existem as comunidades tradicionais, fazendo com que essas pessoas que vivem interagindo com aquele ambiente, que vivem das suas tradições, que vivem com a sua identidade, né, naquele território, eles acabem sendo retirados desse ambiente e passem a viver um sistema de escravidão, porque precisa se retirar daquele lugar e se submeter a trabalhar nessas grandes empresas. Então, a relação entre o racismo e o meio ambiente, ele se dá quando existe uma dominação do espaço, existe um poder em cima daquele espaço, onde exclui
as pessoas daquele espaço que seria dela, enquanto direito, enquanto tradição, enquanto cultura. E essas pessoas, essas comunidades, perdem a sua liberdade, perdem a sua identidade e se submete às leis dos maiores, às leis do poder. Então, essa é a relação entre racismo e o meio ambiente. É quando o poder retira o direito daquela pessoa a explorar o ambiente em que era culturalmente e fazia parte da vida daquela pessoa. Então, essa é a grande relação entre o racismo e o meio ambiente. Racismo ambiental, conceito de racismo ambiental. Es geht auch um Land, um Identifikation. Wenn jetzt große Firmen Land okkupieren und das selbst positiv von der Umwelt teilweise dann klarstellen, wie zum Beispiel Biodiesel oder Windparks, ja, dann wird aber oft Menschen das Land weggenommen, mit dem sie sich identifizieren, von dem sie leben, wo ihre Traditionen sind, wo, du kennst das ja auch von nordamerikanischen Indianern, die Gebeine ihrer Vorfahren sind, jetzt sind die auch vertrieben worden und in Reservate gesteckt worden und so weiter. Da fing ja das schon an mit diesem Umweltrassismus. Gell? Und Rasse gibt es nicht, das wissen wir ja alle, das ist genetisch Quatsch, aber wird immer noch praktiziert. Es gibt aber Menschen, die aus ihrer Umwelt, aus ihrem Leben herausgerissen werden und dann arbeitslos am Rande der Gesellschaft leben und dadurch diskriminiert werden und auch diskriminiert sind. Und selbst halt die mit der Umwelt korrekt arbeiten und sogar hochgelobt werden, machen teilweise schlimme soziale Probleme. Ja? Also wenn sie halt dort hingehen oder im Amazonas einen Staudamm bauen und dann die Indigenen dort die entwurzeln und so weiter. Wenn ich gerade an den Chingo-Staudamm denke, die Geschichte, die ist doppelt schlimm. Und zwar ist da in den 50er Jahren, glaube ich, das waren die Brüder Borbas, die hatten die damals schöne Idee, einfach die Indianer zu schützen, indem sie dort in die Reservate oder in die Länder reingegangen sind, die Leute zwangsumgesiedelt haben, in Hubschrauber gesteckt haben und dann dort einen ethnologischen Park, Zoo oder was auch immer gegründet haben. Also die Menschen wurden da ganze stämmeweise entwurzelt, um gerettet zu werden. Und dann haben die nach Jahrzehnten es geschafft, irgendwie wieder ihr Zuhause zu finden, sich dann auch, sie waren teilweise verfeindete Stämme, die früher 1000 Kilometer auseinander gewohnt haben, jetzt auf dem Haufen leben. Da gab es natürlich auch da Konflikte und jetzt haben sie es geschafft und jetzt haben sie sich aus ihren vielen Kulturen eine eigene neue geschaffen und dann wird der Staudamm gebaut, 60 Jahre, 80 Jahre später und sie werden wieder entwurzelt und das ganze Theater fängt von vorne an. Also das sind solche Themen, die ineinander übergreifen, gell? Nicht nur die Zerstörung der Natur und den Lebensraum von der Natur, sondern eben sogar denen das Land wegnehmen und sie halt nicht mehr traditionell leben lassen zu können. Und sie haben die gleichen Rechte wie alle anderen. Man könnte also quasi auch sagen, das eine geht Hand in Hand mit dem anderen, so wie ich es jetzt am Anfang formuliert hatte in meiner Frage, weil im Endeffekt, wenn meine Kultur maßgeblich auf meiner Umwelt, also auf der Natur um mich herum fundiert und man nimmt mir eben diese Natur und diese Umwelt, also quasi wirklich den Standort, an dem ich lebe, an dem meine ganze Geschichte quasi verwurzelt ist, dann hat das auch genauso gut mit meiner Identität zu tun, ja, eigentlich mit dem ganzen Dasein. Und ich glaube, darauf läuft es ja auch hinaus und gerade auch das ein Problem, von dem die Quilombolas ja existenziell betroffen sind. Ja, was machst du da als Jugendlicher, wenn du in Quilombo lebst und kannst nicht mehr traditionell weiterleben, beziehungsweise wirst auch abwertend behandelt? Dann gehst du in die großen Städte. Wo gehst du hin? Da, wo es billig ist, in der Favela. Und wie überlebst du da, wenn du keine Bildung hast und so weiter? Das ist ein Kreislauf. Ja? Und da ist jetzt auch das Thema, was Joyce angeht, praktisch die Stadt und die
Favelas mit den Quilombos zu verknüpfen, damit die einen, die aus der Favela, ihre Wurzeln wiederfinden, ihre Identität wiederfinden und die anderen feststellen, dass es kein Traum ist, in die Stadt zu gehen. Aber man kann voneinander lernen und miteinander leben. Das ist also das Projekt, was wir jetzt angehen wollen und dann auch immer mal uns gegenseitig besuchen. Das heißt, wir gehen mit den Jugendlichen aus der Favela, von ihrer Schule, ins Quilombo und umgedreht. Und die einen profitieren von Bildung und die anderen von den Wurzeln ihrer eigenen Kultur. Eu falei para ela, a gente tem também esse plano, colocar os alunos para Quilombo, para entrar nos raízes deles, e os quilombolas, pode ser, vai para Retiro e aprender a vida da cidade, mas só temporal. Exatamente. Isso eu explicar agora para ela. Ok. So. Gut. Okay. Das wäre tatsächlich auch noch so eine Frage von mir gewesen, weil es kam jetzt auch im Film, quasi in dem Vortrag, ein paar Mal vor, gerade aber auch bei Joycey, die Verbindung zwischen dem Quilombo, also dem Dorf kann man es ja quasi umschreiben, und den Favelas. Ich meine, du hast es gerade schon so angeführt, dass letztendlich die jungen Leute, und wir hatten es ja auch in Joyceys kleinen Film sehen können, auch im Rahmen der Interviews, dass die jungen Leute letztendlich keine Lebensgrundlage mehr sehen und deswegen aus dem Quilombo hin in die Favelas ziehen, aber dort im Endeffekt ja auch gänzlich ohne Identität dastehen, so wie du es gerade auch schon gesagt hast. Also kann man letzten Endes diese Verbindung zwischen dem Quilombo oder den Quilombolars im Allgemeinen und den Favelas, weil du es ja auch oft betont hast, in den Favelas ist der Großteil der Menschen dunkelhäutig, ja, hat also afrikanische Wurzeln oftmals, und eben dieser fehlende Zugang zu Bildung und Möglichkeiten oder beziehungsweise Perspektiven überhaupt, dass das so ein bisschen ja diese Beziehung ist. Dieser Umweltrassismus, der letzten Endes den Quilombos das Leben schwer macht, ihnen die Identität raubt und sie auch manchmal, oder zumindest die jungen Leute, dann in die Favelas zwingt. Ist das so ein bisschen diese Beziehung, die man jetzt so sich hier so vorstellen kann? Ja, und wir gehen sogar noch einen Schritt weiter. Wir haben ja schon sowas angefangen. Eigentlich ist es fast eine Dreiecksbeziehung. Joycey, eu falo agora de nosso projeto de AMAP, junto com Quilombo e com Retiro, sabe? Esse triângulo. Natureza, meio ambiente e Kultur. Eu vou explicar isso agora para ela. Ok. Wir haben ja so eine Dreiecksgeschichte schon, also angefangen schon vor Jahren sind wir mit Jugendlichen aus Retiro, aus unserer Favela, nach Südbahia gefahren, mit einem Reisebus voll, so 60 Jugendliche. Und dann haben wir schon noch andere Favelas Kinder mitgenommen und sind dort zu unserem Umweltpartner AMAP gefahren, von Markus Maute. Nächsten Sonntag geht es dann ein bisschen tiefer, auch über Markus Maute-Kanal so verreisen, um dieses Thema. Weil was AMAP macht, ist genial. Die pflanzen Hunderttausende von Bäumen und retten da den atlantischen Regenwald. Es ist cool. Also ich bin da tief verwurzelt mit und involviert. Also Wahnsinnsarbeit, was die machen, und bewundere ich. Und die denken in sehr großen Dimensionen, was wir auch müssen bei der jetzigen Lage. Aber wir nehmen die Kinder mit. Und das hat den Vorteil, dass die Kinder halt mal aus der Enge rauskommen, aus dem Krach, aus dem Lärm. Und manche Menschen haben noch nie die Favela verlassen und denken, das ist das normale Leben. Und dann sehen sie, es gibt noch ein Leben daneben. Es gibt auch noch da Perspektiven. Und dann so Urlaub auf dem Bauernhof machen, die teilweise verfeindeten Gruppen zusammenbringen. Wenn die da in einer neutralen Gegend sind, zusammen Capoeira machen, dann löst sich das auf und pflanzen Bäume. Denn wenn du einen Baum dort hinterlässt, hast du eine Beziehung zu der Natur. Und dann verstehst du, warum wir sagen, schmeißt keinen Müll auf die Straße in der Favela. Aber das verstehen die Leute ja nicht. Was ist denn Natur, wenn es keine Bäume gibt? Weshalb soll ich die schützen? Dort gibt es keine Bäume bei uns. Und ich war jetzt wieder letztes Jahr mit einer Kindergruppe bei AMAP Bäume pflanzen, und da war einer dabei, der vor 3 Jahren schon mitgefahren ist. Und er sagte zu mir, Axel, kannst du mir mal den Baum zeigen, den ich damals gepflanzt habe? Dann sind wir in die Ecke und denken, das könnte der gewesen sein. Und dann stellt er sich drunter, der Kerl ist mittlerweile 17, also das erste Mal mit mir war er 14, und so sagt er, oh, mach mal ein Foto von mir und meinem Baum. Dann mache ich das, und dann sagt er noch, und guckt seinen Baum an und streichelt da so über den Baumstamm und sagt, eines Tages werde ich unter diesem Baum heiraten.
Ja. Ob er das macht, weiß ich nicht, aber er hat einen Bezug dazu gefunden, ja, und zur Natur und dann eben bei den Quilombos zur Historie, zur Kultur. Ja, und so kann eins von den anderen profitieren. Und wir wollen dann auch die von Quilombo mit zu AMAP bringen und dort wollen wir einen Modellgarten in Permakultur aufbauen, sodass sie lernen, besser mit ihrem Land umgehen zu können auf kleiner Fläche, weil die große Fläche ist ja weggenommen und so weiter. Also das gibt da so eine Dreiecksbeziehung zwischen Stadt, Land und Umweltschutz und sozialen, Historie, Natur. Ja, wir haben es schon oft gesagt, das, was ihr da leistet, und da zähle ich jetzt auch Markus explizit und AMAP mit dazu, ist einfach phänomenal. Also es ist großartig, was ich da so in den Jahren aufgebaut habe. Wir können da immer nur, ja, also es ist voller Ehrfurcht auch Danke sagen, was ihr schon erreicht habt und wie viele Menschen ihr mitgenommen habt. Ich meine, wir erleben es ja mit Sofareisen auch ein Stück weit, was alles möglich ist, wenn man in so ein wunderbares Netzwerk wie das Global Social Network hat und die vielen großartigen Menschen, du hast es ja auch im Vortrag nochmal gesagt, vor Ort. Das ist schon phänomenal. Ich glaube, ich finde es toll, diese Dreiecksbeziehung, das eine quasi zum anderen zu führen, um so, ja, wieder Bedeutung zu schaffen, gerade auch für die Kinder in den Favelas. Und ja, das wäre auch so eine Frage, die wir gleich nochmal beziehungsweise können wir die Frage von Sibylle damit anschließen, weil es geht ja dabei auch so ein bisschen um das, die Bedeutung von Natur wieder den Kindern nahe zu bringen. Und da fragt Sibylle, ob denn Joyce zum Beispiel auch noch nach wie vor als Lehrerin mitarbeitet und eben dann gerade im Rahmen des Umweltbewusstseins weitergibt bzw. schult. Ja, bevor ich übersetze, kann ich noch was interner sagen. Joyce versteht mich ja nicht. Es ist eine Wahnsinnsfrau. Und was sie alles auf die Beine stellt, was sie alles schon erreicht hat. Und jetzt gerade, sie arbeitet weiter als Lehrerin. Das ist ihr Job, ihr Leben. Aber Brasilien hatte 1 Jahr Lockdown bis jetzt. Und 1 Jahr war die Schule zu. Sie hat weiter Online-Unterricht gegeben. Aber in der Favela hat nicht jeder einen Computer und gibt auch nicht überall Internet. Und so konnten wir jetzt über unseren Kooperationspartner LabDo gebrauchte Computer runterbringen nach Brasilien in die Favela und über unseren Nachhilfelehrer und Joyce dann Hotspots einrichten, wo die dann untereinander unterrichten können. Und sie hat aber 1 Jahr lang nichts verdient. Okay, das wollte ich nur mal so interner weitergeben, aber jetzt werde ich mal... Joyce, tem uma pessoa que quer saber, você quer continuar trabalhando na escola ou você vai agora focar só para o Quilombo, sem terras, ou você vai voltar também, ou continuar trabalhando na escola e trabalhar com as crianças com meio ambiente? Olha, eu pretendo sim trazer para a escola vivências, experiências dessas comunidades, dos quilombolas, dos indígenas e de tantos outros que eu consegui. Ainda como professora, fica mais difícil, né, o dia a dia, porque estarei com grandes projetos, envolvida em grandes projetos. Mas, com certeza, todos os projetos que forem executados pela Global e que tiver a minha presença, todos eles serão levados não só para a escola em que eu estava trabalhando enquanto professora, mas eu pretendo levar esse estudo para todos os outros professores, principalmente relacionados à educação ambiental, para que eles passem para todas as futuras gerações, para todos esses jovens negros, pobres, periféricos, para que eles entendam a força que têm, para que eles aprendam sobre a história deles, sobre a história desse povo, dos quilombolas, dos indígenas, do quanto esse sistema capitalista e consumista deixa a pessoa sem pensar direito. Então, eu tenho
o objetivo de levar para as escolas e também ensinar a professores, para que esses professores passem em todas as escolas e, a partir daí, a gente consiga ampliar esse conhecimento e ter movimentos, né, para que esses movimentos façam com que essa comunidade excluída seja mais forte, né, e consiga lutar contra esse sistema que só quer colocar esse povo na ignorância, né, para que não tenha nenhum tipo de pensamento crítico. Essa é o meu objetivo. Deu para entender? Wir haben vor 3 Wochen die offiziellen Papiere jetzt sogar auf Staatsebene von Global Social Brasil eintragen lassen. Also was gar nicht bei der jetzigen Regierung mit einer Sozial- und Umweltorganisation so einfach ist. Gell? Aber es ist gelungen und damit eröffnen sich im Moment ganz viele Möglichkeiten, auch arbeiten. Und Jersey möchte da richtig loslegen. Also das Quilombo ist das erste, dann einen landlosen Ort in Zusammenarbeit mit AMAP ist das nächste. Und wir haben auch schon Anfragen aus dem Amazonas von einem Stamm, der am Rande unserer Gesellschaft lebt, seine Kultur gerade verliert. Auch da ist ja immer das gleiche Thema und das gleiche Arbeit. Und da will sie all ihre Kraft, all ihre Arbeit ehrenamtlich eingeben. Und ansonsten hat sie noch einen Job, aber es nur so am Rande in der Firma als Biologin. Das ist nur ein paar Stunden und arbeitet weiter mit Schülern, um den Kontakt da nicht zu verlieren und sie auch weiter anzuleiten. Und das liegt ihr ganz stark am Herzen. Sie möchte andere Lehrer anleiten, andere Lehrer mitnehmen, die dann ihre Ideen weitertragen, dass sie praktisch die aus ihrer Schule und aus unserem Stadtviertel rausträgt in die Breite, ja, dass das ganz viele erreicht. Also das ist das ganz große Ziel, um halt gegen den Konsum und Kapitalismus, der eigentlich bloß auf die Leute, die Geld haben, zugeschnitten ist und die anderen, die fallen hinten runter, gell, und die haben keine Rechte, sind teilweise als Menschen nicht registriert, die haben kein Land und. Gell. Also das ist also regelmäßig werden solche Leute erschossen, das sollen die Medien gucken. Also immer wieder kommt dann der Großgrundbesitzer und schießt und jetzt der jetzige Präsident hat ja einen Freibrief sogar gegeben, dass man da mit paramilitärischen Truppen dort reingehen kann in solche Dörfer und Siedlungen, die schon immer dort leben, aber halt keine Papiere haben, weil sie gar nicht wissen, dass es Papiere dieser Art gibt, ja, Landpapiere und. Also, großer Bergarbeit. Kannst du, Joyce, dann von uns mal sagen, vielen lieben Dank für dieses großartige Engagement und dieses Herzblut, was man ja tatsächlich auch merkt, wenn sie darüber spricht. Das ist wirklich großartig und da wollen wir einmal Danke sagen. Ele disse muito obrigado e ele agradecer muito seu trabalho e sua força e sua energia. Ele está agora um pouco sem palavras que de você. Diga a ele que eu estou muito feliz com a iniciativa dele, um jovem, né, e toda a equipe que fez esse trabalho, vem fazendo esse trabalho, e muito orgulhosa de poder falar, né, em nome dessas pessoas aqui do Brasil, que passam por tantas dificuldades, são esquecidos totalmente. Então, poder falar em nome deles, para mim é muito importante, né? E sem a ajuda de vocês, isso não seria possível. Muita coisa nós iremos fazer graças a vocês. Então, agradeço em nome dessas pessoas, agradeço em nome dos quilombos, agradeço em nome desses jovens que vão ser o futuro desse Brasil, nessa luta em defesa do nosso planeta Terra e em defesa desses povos que precisam aparecer, né? No nosso país, precisa ter valor, né?
Então, muito obrigada pela oportunidade. Gratidão. Jetzt wird der Ball zurückgeworfen an euch von Sofareisen. Das, was ich auch euch immer sage. Sie sagt, sie ist total geflecht, dass es solche tollen Menschen gibt, solche Jugend, die da anpackt. Ihr seid halt die nächste Generation, die Jugend, die dort die Welt verbessert und die sie unterstützt. Und nicht nur dadurch, dass wir jetzt Gelder sammeln mit Sofareisen, sondern dass wir eben Themen auch publik machen und Leute eben mit sensibilisieren auf diese ganze Problematik, weil sonst kann man sie nicht ändern. Und auch den Menschen Stolz geben und Glück geben, weil es gibt jetzt auch einige aus den Kielumbo, die es gucken, beziehungsweise dann anschließend den Film, die nimmt den dann mit, sich anschließend dann dort zu Hause angucken und wissen, wir sind nicht allein gelassen. Es gibt Leute, die sich für uns interessieren und das gibt wieder Kraft, Selbstwertgefühl, sich aus der Miserie rauszuhelfen und das dank euch. Boah, schwere Worte. Du hast uns auf der einen Seite gerade allen sehr, sehr geschmeichelt. Nicht nur damit, dass wir Jugend sind, nein, sondern auch natürlich das, was man hiermit bewegen kann. Und das ist natürlich... Das habe ich nicht gesagt mit der Jugend. Okay, das hat Scheiße gesagt. Ja, unglaublich gern, weil es so unglaublich wichtige Geschichten sind, die eben auch erzählt gehören. Und wenn wir mit unserer Arbeit hier mit Sofareisen was erreichen und bewegen können, dann machen wir das ja nur von Herzen gerne als, der gesunde Idealismus, der da in uns drin steckt. Und ich glaube, der eint ja auch uns, Axel. Dann ist das doch großartig. Und wenn wir noch den einigen Leuten, die noch zuschauen, wenn wir sie mitnehmen können und eben überhaupt die Geschichte der Quilombolas erzählen können, dann haben wir ja schon einiges erreicht. Und ich glaube, darum geht es. Und das ist schön mit geeinten Kräften. Ich meine, gerade auch, wie wir dieses Video gesehen haben und wie jetzt diese ganze kleine Stream zustande gekommen ist, das ist ja einfach nur phänomenal. Alle ziehen an einem Strang und dann schauen wir, dass wir so viel wie möglich bewegen können. Und es sind ja auch schon 1.000 Euro Spenden, sehe ich auch gerade, zusammengekommen und das ist wirklich großartig. Vielen lieben Dank auch an jeden, der gespendet hat. Wir werden euch natürlich auch da zeigen, was mit den Beständen letztendlich gemacht wird. Das geht jetzt konkret um die Errichtung eines Modelldorfs letztendlich, die Planung und dann auch Umsetzung dahingehend. Das wäre jetzt auch in der Region, wo wir sind, halt 17 Dörfer, allein in der Region, wo wir sind. Und mit diesem einen Dorf wollen wir anfangen und wollen zeigen, was alles möglich ist, was man alles machen kann und damit die anderen Dörfer mitziehen. Ja? Mhm. Ja, auch eine großartige Form der nachhaltigen Hilfe letzten Endes. Aber da bist du auch Profi und natürlich auch die Leute vor Ort, die wissen es natürlich am allerbesten, wo man anpacken muss. Das wäre jetzt eigentlich auch so eine Frage, die ich auch an Joyce noch gehabt hätte. Also was konkret gemacht wird, wissen wir jetzt ja zum Beispiel, das Dorf, was errichtet wird, die Zusammenarbeit mit AMAP, um auch Jugendlichen und Kindern in den Favelas, aber eben auch bei den Quilombolas, da so eine Art Verbindung zu schaffen, diese Dreiecksbeziehung, die er ja schon genannt hat, weil ja dieser Begriff auch des Kapitalismus und des Konsums immer wieder gefallen ist. Würde Joyce sagen, dass man auch wir hier in Europa, in einer Wohlstandsgesellschaft, wenn man ja so möchte, tatsächlich einfach ein bisschen mehr achtet auf den Konsum, auf beispielsweise auch Plastik, also Dinge, die eigentlich nicht wirklich nötig sind, kann man da, auch wenn das natürlich ganz groß ist, es ist ein kleiner Tropfen, aber auch ein kleiner Tropfen kann ein Fass zum Überlaufen bringen, aber würde sie sagen, dass man da schon ein klein wenig auch mit helfen kann, auch was zum Beispiel auch Nahrungsmittel mit Sicherheit angeht. Wir wissen ja alle viel Rindfleisch, auch aus Südamerika zum Beispiel. Wäre das was, wo man auch hier quasi ein ganz klein wenig mithelfen könnte? Soja. Soja, genau, ganz großes Thema. Ele quer saber que a gente pode fazer para ajudar vocês fora de dinheiro, com nosso jeito de vida. Que você acha os europeus podem fazer para melhorar o mundo e ajudar o povo pobre em Brasil ou o mundo inteiro? Vocês podem ajudar prestando bastante atenção nas propostas, por exemplo, de empresas que trazem toda uma filosofia ecologicamente correta e que acaba por atrair vocês a consumir o produto dessa empresa que levanta essa bandeira verde, essa bandeira biologicamente correta, investigar e a fundo
se realmente essa empresa que fornece esse produto, que encanta vocês com essa proposta, se realmente ela trabalha corretamente. Porque, normalmente, elas exploram os países menos desenvolvidos para obter, para ter a matéria-prima para aquele produto. E acaba que afeta justamente as populações tradicionais, porque, inclusive, escravizam essas pessoas e obrigam essas pessoas a trabalhar nessa empresa. Ou a matéria-prima acaba sendo muito destrutiva para o meio ambiente. Então, o consumo consciente e um consumo crítico, o mais importante, o consumo crítico e consciente, para que vocês investiguem e não fiquem apenas felizes se a empresa disser sou ecologicamente correta. Será? Então, busquem a filosofia dessa empresa e veja da onde que esses produtos vão vir, quais são as matérias-primas, para só depois incentivar essa empresa consumindo esses produtos. Porque, normalmente, essas empresas fazem esse marketing verde, de ecologicamente correto, para atrair as pessoas que não se preocupam em pesquisar sobre aquela empresa. E a pessoa acha que está ajudando, mas não está. Prejudica, porque nos países subdesenvolvidos, aquelas populações são retiradas das suas regiões de origem, elas ficam muito tristes, elas se suicidam, se matam, muitas vezes, porque foram retiradas dos lugares que nasceram, cresceram, onde a sua família de tempos atrás viveram. E muitas vezes elas não suportam, se matam. Outras precisam ficar vivas ali e trabalhando para aquela empresa que fala para todos os lugares que é uma empresa verde, uma empresa ecologicamente correta, mas na verdade não é. Então, o consumo consciente e o consumo crítico é importante. Vocês estarão ajudando muito as pessoas de comunidades tradicionais e de países subdesenvolvidos. Eu vou traduzir isso e também vai falar da nossa ideia de como conversa dessa povo, como a gente falou, os afro-brasileiros chegando à África. Não, eles não chegaram, eles foi... Isso eu vou, como a gente conversa e que a gente consome. Tá? Eu vou traduzir. Okay. Zwei Punkte sind es. Den einen hat sie gerade besprochen, den anderen haben wir schon lange besprochen, die Joyce und ich. Das erste Mal, wir sollten einfach bewusster konsumieren. Ja? Das kennen wir, das wird uns tagtäglich, wer die richtigen Zeitungen liest, eingebläut. Aber sie würde gerne, dass wir einen Schritt weitergehen als Europäer und nicht sagen, okay, wir kaufen jetzt Bio oder was, sondern hinterfragen, ist das wirklich Bio? Ins Detail gehen. Ist diese biologisch angebaute Kaffee oder was weiß ich auch immer, haben da Leute vorher gelebt, sind die vertrieben worden? Was hängt hinter diesem Bio-Siegel? Weil viele nutzen das Bio-Siegel, kriegen sie auch, weil es biologisch ist, aber das Soziale hinten dran runterfällt. Und da möchte sie, dass man mehr hinterfragt und kritischer ist, viel kritischer, weil die Leute werden teilweise auch bei biologischen Anbau versklavt. Ja, also nicht in der alten Form mit Ketten um den Hals, ja, aber schon unterdrückt und erpresst, indem es heißt, du kannst auf dem Land leben bleiben, was schon immer dir gehört, und aber keine Papiere hast, dafür musst du jetzt hier arbeiten, musst du deine Miete abbezahlen für ein Grundstück, was
eigentlich deins ist. Gell? Also, dass man eben auch das mit reinfließen lässt und das mit hinterfragt und nicht einfach bloß, da ist Bio und dann machen wir das, Fair Trade, dann machen wir das, sondern guckt, ob das wirklich im Paket zusammen ist. Und das andere ist, auch unsere Worte ein bisschen besser zu wählen. Da meine ich jetzt nicht unbedingt übertriebene Gender oder Political Correctness, die teilweise schon am Ziel vorbeischießt. Meine Frau ist dunkelhäutig und ich hätte ein Problem, sie mit POC anzureden. Ja? Also, People of Color. Also es geht teilweise schon ein bisschen ins Extreme, aber im Detail ist es wieder sehr, sehr wichtig. Und ein Beispiel, was die Joyce auch immer gerne anspricht, ist, die Afro-Brasilianer sind nicht aus Afrika gekommen, sie sind von dort verschleppt worden. Weil wenn sie von dort gekommen sind, naja, dann sind sie wie wir halt im Urlaub mal rüber und hat es einen Gefallen geblieben. Also einfach, wie man da miteinander umgeht und auch da seine Wörter besser wählen und ein bisschen länger drüber nachdenken. Das ist eigentlich unterm Strich immer ein bisschen mehr das Hirn einschalten. Hast du schön gesagt. Das ist aber so eine Frage, die ich hier auch noch auf meinem Zettel stehen habe. Das trifft das jetzt nämlich sehr, sehr gut. Ich meine, weil wir haben ja wir hatten es jetzt mehrfach, diesen Umweltrassismus vorherrschend, logischerweise in Brasilien, letzten Endes ist es ja lokal, der ja aber auch irgendwo ja kulturell ist. Und würde man denn dann sagen, gerade jetzt, wie du es gerade nochmal übersetzt hast oder auch wiedergegeben hast, Axel, dass letzten Endes, ja, was Begriffe und Wörter betrifft, ja, letzten Endes ja auch im Portugiesischen quasi, allgemein natürlich auch hier, das ist klar, ne, einem Gegenüber, ganz egal, wo er herkommt oder welcher Kultur, seine ist, das ist ja dennoch immer ein Mensch. Und das ist natürlich, ja, wir kommen jetzt zu dieser kleinen Zusammenführung, wo ich jetzt eigentlich darauf hinaus wollte. Wir haben das in Brasilien und ja auch hier in Deutschland, beides Länder, die wir jetzt ja gerade auch im Stream gehört haben, wo letzten Endes Rassismus in Brasilien im Rahmen der Sklaverei, in Deutschland natürlich zurückgehend auf die leider Gottes gar nicht allzu ferne Vergangenheit, den Nationalsozialismus. Hier wurde natürlich extreme Aufklärung betrieben. Das ist das, wofür wir uns hier auch ein bisschen loben können, muss man ja sagen. Das ist sehr ausgiebig getan worden, ist leider Gottes, aber dennoch ja nicht genug. Oder auch wir haben ja hier nach wie vor Probleme und das ist natürlich auch wieder strukturelle Rassismus existiert ja logischerweise auch hier. Aber könnte man sagen, dass das natürlich in Brasilien auf eine ganz, wenn man es jetzt auch so erklärt bekommt, auf eine sehr, sehr offensichtliche Art getan wird, weil eben diese Aufarbeitung der Geschichte, gerade auch was, dass die einfach fehlt oder einfach zu wenig betrieben worden ist? Kann man das so sagen? Kann man sagen, aber ich frage auch noch die Joyce dazu. Also meiner Meinung nach definitiv. Das Thema Sklaverei wird unter den Tisch gekehrt. Es wird teilweise von der Regierung, von der Gesellschaft immer, naja, so schlecht ging es denen ja gar nicht. Die hatten ein Haus und ein Dach über dem Kopf und danach waren sie Tagelöhner, da ging es ja viel schlechter, da hat keiner mehr für die Medizin gesorgt. Es wird gerne auch ein bisschen abgeschwächt. Ja? Brasilien hat vieles nicht aufgearbeitet, auch einige Kriege, einige Massaker wie in Canudos und so weiter. Ich war dort gewesen und in dem Museum in Canudos, wo über 24.000 Menschen umgebracht wurden, da steht, es sind viele Menschen auf beiden Seiten gestorben. Es steht nicht das Wort Massaker und das war's aber. Ist Brasilien noch größerer Nachholbedarf, gell? Und die Militärdiktatur ist ja das nächste, die aus den 80ern vorbei war. Und auch unter dem Deckmantel der Militärdiktatur, zum Beispiel Volkswagen do Brasil, hatte eine Rinderplantage in Amazonien gehabt, in Südamazonien, am Rio Cristalino. Und das war die größte Rinderplantage damals gewesen. Und die hatten richtig Sklaven. Also nicht Leute, die einfach bloß schlecht behandelt wurden, wie man heute sagt, von moderner Sklaverei, sondern wirklich, wie man das aus dem Bilderbuch kennt. Und das ist 83 erst aufgedeckt worden durch einen Pater. Und 85 wurde es dann geschlossen mit der Militärdiktatur, die zugemacht wurde. Also da ist noch ganz, ganz, ganz viel Nachholbedarf. Oder die alte Frau, die ich im Vortrag gebracht habe, die hat ihre Geschichte nie erzählt. Ihre Kinder und Enkelkinder haben es erst mal gehört, als sie mir erzählt hat. Und weil man sich teilweise schämt für seine Geschichte. Okay,
ela perguntar racismo e também os problemas sociais, isso e muitas outras coisas, pode se chegar quando eles começam historicamente, a gente sabe, mas por que não parar? Porque até hoje ninguém fala de história, e tem vergonha, e tem... Tá, é um pouco secreto, e ninguém vai falar, meu avô foi um escravo, porque... Leite falou isso, mas muita gente não fala. Eu faço esse exemplo de Canudos, fala essa palavra massacre, ou Beduíno. Nenhum guia turístico traduzia e falta um monumento lá em Salvador. Isso é minha opinião. Sim. Isso é uma forma, inclusive, de apagar, de tentar apagar essa história de dominação. Eles não querem, de maneira nenhuma, que as novas gerações levem esse contexto. Eles querem cercar de todos os lados. Eles querem, politicamente, economicamente, no sistema educacional, eles querem fazer com que todos esqueçam todo esse passado, né, de dominação, e querem, principalmente, manter, né, esse sistema eurocêntrico. Afinal de contas, o poder, né, o poder aqui do Brasil é sustentado pelo que vem de fora, né? Aqui nós temos muitas riquezas biológicas, mas as empresas que exploram essas nossas riquezas, elas são de outros países. Então, eles não querem em nenhum momento que a população brasileira tenha uma visão crítica, né, sobre essa relação de dominação. Então, desde as escolas, né, das crianças nas escolas, eles querem, então, nos livros, eles não colocam as verdades para que as crianças estudem sobre a crueldade, né, que existiu nessa relação entre os colonizadores, né, e os nativos aqui do Brasil. Então, isso é para justamente que a população brasileira aceite todas as propostas que vierem de outros países. Afinal de contas, o que eles pensam é só no dinheiro, né? Eles não pensam na natureza, eles não pensam na degradação ambiental, e eles pensam menos ainda na história, né? Eles pensam menos ainda em que nós, brasileiros, precisamos nos proteger, né? Precisamos entender o quanto já sofremos, né? E que precisamos defender o que é nosso, dar valor ao que é nosso. Então, infelizmente, esse tipo de atitude realmente acontece. Eles fazem tudo para apagar a real história, para não ter pensamentos críticos, né, dos brasileiros, e que sua maioria são negros, são pobres e são periféricos. Então, esses não precisam ter uma boa educação, né? Não precisam pensar. É isso que eles querem. Os governantes querem que os brasileiros não aprendam a pensar. Ok, eu vou traduzir e falar uma história de Canudos que eu vi lá, porque eles colocam lá um lago artificial e todas as ruínas ficam embaixo da água por esquecer. E muito legal, eu não mostrar essa foto agora no palestra, mas eu tenho uma foto quando uma época muito seca, as ruínas saindo da água, como um dedo. Eu vou mostrar essa foto para você. Essa foi para mim um exemplo, você não pode esquecer. E também eu vou falar de biopirataria, que eles não querem os estrangeiros fazem, mas eles mesmos fazem. Tá?
Exatamente. Die Tracy sagt, das ist in Brasilien eine Form des Vergessens, indem man es negiert, denkt man, hört es auf und das war es gewesen. Und es gibt es nicht in den Schulbüchern, es wird nicht thematisiert, weil man schämt sich teilweise oder man geht halt damit so um, wir gucken nach vorne und Kritik braucht man nicht und es wird halt alles leichter genommen und in der Hoffnung, dass es dadurch eben auch weggeht. Gell? Und sie sagt aber auch, was wir auch der Meinung sind, dass man Vergangenheit nicht negieren kann. Wenn man sie ändern will, muss man den Finger in die Wunde legen. Und in den Schulbüchern ist das aber alles nicht drin, so können die Kinder das nicht reflektieren, können dann andere, auch Leute, nicht für ihr Land, für ihre Rechte kämpfen. Und das ist auch ein bisschen gewollt. Und wenn du jetzt mal guckst in die Regierung, die jetzt gerade dran ist, alte, weise Männer, zu 80%, wo kommt die her? Was ist das für eine Klasse? Ja, die würden ja dann ihre eigene Vergangenheit, ihre Vorfahren kritisch hinterfragen müssen. Ja? Guck dir mal, geh mal ins Parlament jetzt, mach mal an und guck mal, wer da alles drin sitzt. Gell? Das ist ganz krass gerade. Und das war vor 5 Jahren, 8 Jahren schon besser. Ich versuche das auch noch, ich habe das Foto nicht mit rein, von Canudos, wo dieses Massaker war, wo dieser Bürgerkrieg war, weil Menschen versucht haben, sich gegenseitig zu helfen. Man hatte Angst, dass das irgend so eine Kommune wird, die da das Land stürzt. Da hat jetzt die jetzige Regierung und nicht die jetzige, nicht Bolsonaro, die davor, noch unter Lula, die hat, um die Vergangenheit zu negieren, die Ruinen unter Wasser gesetzt. Die haben den Staudamm gebaut und haben den See draus gemacht. Und die ganzen Ruinen waren weg und braucht man sich nicht dran zu erinnern. Und ich habe das Foto nicht gezeigt, das ist für mich ein ganz, ganz symbolisches Foto. Vor ein paar Jahren war eine ganz schlimme Trockenheit und da ist der Wasserspiegel dieses Sees so weit gesunken, dass die Ruinen wieder aus dem Wasser rausschauten wie so ein Zeigefinger. Und das ist für mich ein Foto mit unwahrscheinlich viel Symbolkraft. Ja, also das andere Thema, was wir noch immer wieder in der Richtung besprechen, das ist auch die Ausbeutung der Natur und der Menschen dort vor Ort. Brasilien, die Regierung, die hat seit ein paar Jahrzehnten schon die Biopiraterie sich auf die Fahne geschrieben. Wenn Leute mit dem Paddelboot durch den Amazonas fahren, sind sie sehr gefährdet, gar nicht von irgendwelchen schlimmen Tieren oder Indianern, die tun alles nichts, das ist alles schön, sondern auch von der Polizei, die denken, dass wir, Peter und ich, Biopiraten sind, indem wir zu den Indianern gehen und sagen, was macht ihr hier? Und dann kriegt man vielleicht das ein oder andere Mittelchen und was wir an höchstem Bayer verkaufen können. Und das ist mittlerweile ganz, ganz schlimm unter Strafe und man kann sich nicht vorstellen, dass wir einfach bloß Spaß haben, da zwischen Mückenschwärmen rumzupaddeln. Ja, und da muss ja irgendein kommerzieller Hintergrund sein, den es auch gibt. Ich glaube, im Auftrag von Höchst ist ein österreichischer Wissenschaftler dort gewesen bei einem Stamm in Accra und hat eine Schule und eine Krankenstation gebaut und die haben ihnen ihre Medizin gezeigt und Höchst hat dann, weiß ich was damit gemacht. Das ist Schmuggel. Aber die Brasilianer machen es nicht anders. Ja, sie gehen dort, also die Regierung geht auch in die Stämme, geht auch dorthin und versucht dort was mitzunehmen und gibt nichts zurück. Vor 3, 4 Jahren hatte ich Brasilianer getroffen in Amazonien, Jugendliche, die zum Stamm gegangen sind und sich auch um die Naturheilmethoden gekümmert haben. Das fand ich cool, dachte ich endlich, im Auftrag von Jeroni, ja, als Wissenschaftler und dachte, endlich passiert hier was, gell, dass das Brasilianer machen. Aber die haben dort weder eine Schule gebaut, noch eine Krankenstation hinterlassen. Und was sie mitgenommen haben, waren leider nur Kosmetikprodukte. Also auch da ist ein Rassismus vorhanden, der in die Umwelt geht, wo die Leute nicht mitgenommen werden und ihr Wissen, was es wichtig ist zu erhalten, wird verkauft. Das ist alles noch okay, aber die haben nichts davon. Ja, genau. So würde ich das auch sehen. Das ist auch eine Form des Umweltrassismus, besonders Rassismus im Allgemeinen. Passt wahrscheinlich aber auch genau, wie du es ja nochmal ausgeführt hast, ja, zu diesem einfach Negieren. Also wenn ich das quasi dann einfach so verlasse, und man weiß ja, die Menschen haben es unglaublich schwer, das Umfeld, die Natur, die Umgebung, die Umwelt wird immer kleiner, es wird immer mehr zerstört und Lebensraum genommen, ist ja in der Tat so. Krankheiten
wir haben es ja jetzt gerade in einem ganz besonderen Fall, in dieser pandemischen Situation, das ist schon tragisch. Ich meine, leider, ich gebe es aber auch mal noch an dich zurück, Axel. Wir sind jetzt nämlich schon bei einer Stunde. So schnell kann die Zeit vergehen. Das ist für uns unglaublich spannendes Thema. Ich bin sehr, sehr dankbar, dass ihr beide uns da mitgenommen habt und uns eingeführt habt, gerade auch eben in das afrikanische Brasilien. Das trifft es, glaube ich, am allerbesten. Und auch um die Problematik, die damit eben einhergeht. Wollen wir noch ein bisschen weitermachen? Wie sieht es aus? Also, Mag die Joyce. Ansonsten denke ich, es gibt auch noch so viele Themen zu besprechen. Es geht ja auch um das Selbstbewusstsein und die Identität und dadurch auch um die Religion, die Jahrzehnte, Jahrhunderte lang verboten war, Candomblé, die wir vorhin im Vortrag gesehen haben, die aber heute anerkannt ist und mit der katholischen Kirche eine sehr schöne Symbiose eingegangen ist. Ich habe da heute auch bei Facebook bei mir mal was gepostet in dem Thema, wie die katholische Kirche und die Candomblé-Priester zusammenarbeiten. Das finde ich auch sehr wichtig für deine Wurzeln. Ja. Das wird jetzt gerade wieder ein bisschen zurückgeschraubt in der jetzigen Regierung. Das war schon mal weiter und enger zusammen. Also das ist ein Thema, aber ich denke, das können wir uns auch fürs nächste Mal aufheben. Ich frage mal die Joyce noch. Joyce, ela disse, já foi uma hora agora a nossa palestra e nossa discussão. A gente pode conversar dias, né? Quando a gente entrar agora do Candomblé e as raízes da África, da religião e do sincretismo com os católicos que trabalham hoje junto, antes não, mas hoje sim, e a gente não vai ter fim. E quando você tem uma coisa importante para falar, isso a gente deixa para o próximo, Candomblé e Umbanda, e a gente deixa para o próximo. E que você acha? A gente vai terminar e você tem alguma coisa para falar que está no seu... Não, só agradecer por essa iniciativa. Estou muito feliz pela oportunidade. Muito obrigada. Quem sabe teremos outras oportunidades, porque falar de racismo ambiental, falar de racismo no Brasil, é um tema que podemos falar por muito tempo. Então, quem sabe uma próxima. Muito obrigada. E quando o seu trabalho, sua promoção está pronto, a gente pode publicar algumas partes por quem tem interesse em inglês. Ok. Sim. Tracy sagt, Thema ohne Ende, gell? Wenn man da noch jetzt, wie gesagt, in die Religion und in Capoeira und reingehen. Aber ich denke, es reicht. Und wir werden uns vielleicht nochmal wiedersehen. Sie ist ganz, ganz glücklich, dass Sofa-Reisen unterstützt. Global Social Network, was ich auch noch sage. Das haben wir vielleicht noch vergessen. Es würde mir noch auf der Seele liegen. Ganz viele Ideen, die wir in Brasilien umsetzen, kommen vom Global Social Network, aber nicht aus Deutschland, sondern von den anderen Vereinen. Zum Beispiel, was wir jetzt machen mit den Permakulturgärten. Ja, das haben wir teilweise aus Indien oder, Entschuldigung, das kommt aus Uganda. Aber was wir jetzt machen mit den Stadt- und Land zusammenbringen, das kommt aus dem Ganges-Delta von Global Social India. Und das ist das Geile, dass wir Ideen, die woanders entdeckt worden sind, miteinander austauschen. Wir sind in 19 Ländern mittlerweile aktiv und in den anderen Ländern dann anwenden. Und die Ideen kommen nicht aus Europa, weil wir haben die Probleme nicht, wir können sie gar nicht verstehen, da können wir sie auch nicht ändern. Sondern die kommen eben von anderen Ländern, die ähnlich gelagerten Probleme und Thematiken haben. Und wenn die eine Lösung finden, in Uganda, in Indien oder Indonesien, dann kann man das auch wieder in Brasilien anwenden und umgedreht. Joyce wird ja ihre Promotion, ihre Doktorarbeit nicht fertig haben. Und teilweise können wir die auch, die wird in Englisch übersetzt werden, dann auch mal öffentlich machen für den einen oder anderen. Das ist auch die Idee, dass auch die anderen Vereine vom Global Social Network davon profitieren von dieser Doktorarbeit, aber wir vielleicht auch. Ja, dazu kann ich immer nur sagen, dass die Idee hinter dem Global Social Network einfach phänomenal ist und ja wirklich Menschen überkontinental und über jegliche Religion und Kulturen hinweg zusammenbringt
im Austausch von Ideen und in der Hilfe, ja, am Ende. Das ist, kann ich immer noch auch ganz persönlich sagen, finde ich einfach nur großartig. Und das ist auch mal so ein Ding, da kann ich auch mal sagen, vielen lieben Dank, Axel, dass du dieses ganze, ja, dieses große Geflecht initiiert hast. Es ist wirklich schön anzusehen und ich meine, wir profitieren in Anführungszeichen ja auch davon mit Sofareisen. Wir können sehen, wie man helfen kann und kriegen Bilder von den beispielsweise vom Haares aus Indonesien, wie Mangroven gepflanzt werden. Das ist natürlich toll. Und dann ist jede Arbeit, jede Stunde, die wir hier reinstecken, ist einfach was Großartiges, aber man damit tatsächlich helfen kann und es auch sehen. Und es ist schon spürbar quasi. Man wächst ja dadurch immer weiter zusammen. Und das eben aufgrund dieser Basis des Global Social Network. Und das ist einfach eine großartige Arbeit, die dir ja zu verdanken ist. Und jetzt will man ja auch sehen, dass auch die Quilombolas davon profitieren und diesem Netzwerk und in der Kooperation dann auch mit AMAP. Da ist einfach was Wundervolles entstanden. Das möchte ich dir auch einfach mal so ganz öffentlich sagen. Das ist wirklich großartig. Also in diesem Sinne, vielen lieben Dank auch dafür, Axel. Ich möchte auch nochmal Joyce vielen lieben Dank sagen. Nicht nur für ihre Arbeit dort, dass sie auch heute hier war. Das ist wirklich toll. Und ich kann dir da nur beipflichten. Ich hoffe auch, dass wir uns nochmal sehen. Denn ja, wir wissen ja eigentlich, was wir zu tun haben. Es geht um Respekt jedem anderen gegenüber und gerade ja auch zu Zeiten einer Pandemie umso mehr. Und da geht es um die einfachsten Regeln. Es geht da eben nur um Abstand. Und wenn man eben doch, und das sollte einfach heutzutage auch Normalität sein, wenn es um Herkunft, und das ist auch völlig egal, ob es um Hautfarbe oder Kultur geht, gehört einfach ein gewisser Respekt, eben der gleiche, den man auch selbst gerne erfahren würde, dazu. Was Joyce ja auch gesagt hatte. Und das andere wäre ja einfach den Konsum tatsächlich zu schauen, was wir hier verkonsumieren und wo es wahrscheinlich auch einfach herkommt und unter welchen Umständen das Ganze entsteht. Ja, das ist ein ganz großes Thema Fleisch, aber wie wir es ja hatten, es geht über Soja und Kleidung hinweg. Betrifft ja letzten Endes alle Bereiche. Ich kann nur sagen, es war eine unglaublich tolle Gesprächsrunde, auch mit diesen Startschwierigkeiten so aufschlussreich und so bereichernd. Also vielen lieben Dank auch nochmal an euch beide. Das war wirklich großartig. Danke sehr. Ele disse muito obrigado para você, para o seu tempo e até próximo. A gente vai continuar em meio ano, não sei quanto, e fala que a gente conseguiu lá no Quilombo e vai entrar nos outros assuntos. Tá? Abraço, beijo. Faremos sim. Okay, ciao. Ich verliere noch ein paar Worte. Ganz kurz noch. Ciao, ihr zwei. Nächste Woche geht's für uns nach Island mit Aaron Moser. Wir sind also nicht ganz so weit weg, aber es wird wieder kälter und sehen das Abenteuer Island zwischen Feuer und Eis. Wir sind sehr, sehr gespannt und ich möchte es nochmal anschließen. Vielen Dank an alle, die gespendet haben bereits jetzt. Es sind 1.000 Euro zusammengekommen und auch nochmal natürlich danke, Axel, für die 3 Eintrittskarten des Weltsichtenfestivals. Zu Pfingsten ist es soweit. Einmal doppelt. Achso, ich hatte dann noch, eigentlich ist es jetzt im Ende Februar angesagt, aber wenn wir es nicht machen dürfen, switchen wir auf Pfingsten. Es wird danach aussehen. Ja? Also Ende Februar ist das Festival, aber das sind 3 Doppelkarten. Und die Leute, die ersten, die haben, glaube ich schon. Es ist, glaube ich, schon gelaufen, auch mit den Kalendern. Ich glaube, wir sind jetzt auch schon raus, aber auch vielen lieben Dank dann natürlich nochmal an die Spender und natürlich aber auch an Martin Engelmann, ja, für die Möglichkeit, diese Kalender hier gegen Spenden rausgeben zu können. Grüß die anderen Jungs ganz lieb von Sofareisen, die jetzt nicht zu sehen sind, ja? Das richte ich aus. In diesem Sinne nochmal vielen Dank auch an alle, die noch zugeschaut haben. Ich hoffe, wir sehen uns nächste Woche wieder in aller Frische und ohne technische Schwierigkeiten. Vielen lieben Dank und euch einen schönen Abend. Tschüss.